Winter gibt Stelldichein. Des einen freut, des anderen leid. Der Winter gab sich in der ersten Januarwoche ein Stelldichein und sorgte vor allem bei den kleinen Dessau-Roslauern für gute Laune. Ski- und Rodelgut wurde aus den Wintersportgebieten der Doppelstadt gemeldet. Etwas beschwerlich lief unterdessen der Winterdienst an. Als wären sie von der weißen Pracht plötzlich überrascht wurden, sah man am Dienstag zumindest eher wenige Räumfahrzeuge auf den Straßen der Stadt. Dennoch musste die Polizei keinen Anstieg der Unfallzahlen aufgrund der Straßenverhältnisse melden.